Ort, zum nächsten Ort wollen wir mal gehen. Und zwar dahin. Im Kanal Grande wurde eine Verfügung erlassen, die exzessives Trinken am Ruder bestraft. Ah, gleich Schatz. Den nehmen wir auch mal mit. Bevor wir den wieder vergessen. Ah, hier geht's weiter. Der Nächste! Tretet näher! Willkommen, Benvenuti! Seid ihr bereit, euch in einem Spiel der Ausdauer und Geschwindigkeit zu versuchen? Viele Herausforderungen sind auf dem Weg. Das Spiel ist einfach, aber es zu beenden fast unmöglich. Beginnt, wenn ihr soweit seid. Der erste Mitbewerber, der den Streckenrekord bricht, ist der goldenen Maske einen Schritt näher. Ja, das machen wir denn. Auch. Denn ich will ja die Maske haben. Na! Oh, ey, Ezio! So, das nix. Ach, ja, das war ein Satz mit X, das war wohl nix. Und nochmal. Warum? Warum springt dir der blöde Kotzbrocken dahin? Hey, denkt auch mal an die, die ihr verletzen könntet. Ja, ich weiß. Ey, das ist doch zum Kotzen! No.
Das war ein Satz mit X. Wieder mal. Und ein neuer Versuch. Nein! Wir sind noch gut in der Zeit. Das hier eine Feder, die hören wir uns später. Ach klar. Das haben wir auch geschafft. Der Sieger! Ihr seid der schnellste und stärkste Mann Venedigs. Nun seid ihr dem großen Preis viel näher. Geben wir uns zur letzten Aufgabe. Runter hier, oder? Du solltest nicht hier oben sein, Stotto. Es gibt keinen Grund, hier oben zu sein. Mit der Gagagagas-Mannschaft oder Küste von Thessaloniki runter Gagagagas. Wenn ihr hier bleibt, muss ich euch töten. Ja, hier, du entkommst uns nicht. Verdammt! Ich seh ihn! Doch. Schneller! Ich seh ihn nicht mehr! Eccolo! Da! Da! Runter, Stronzo! Da! Ich will das ihn! Hast du was gesagt? So. Da sind wir. Mal näher. Tretet näher! Dritten kommt Schritt. Her! Kommt her! Aufgabe. Nun geht es um Können und Beweglichkeit! Willkommen, willkommen! Die Spielregeln sind einfach. Hängt eure Gegner ab, holt die Fahne aus der Mitte des Feldes und bringt sie zurück zum Start, um zu punkten. Wenn der Gegner die Fahne trägt, müsst ihr ihn oben werfen und seine Fahne stehlen.
erobert die Fahne als Erster zum dritten Mal und die goldene Maske kann euch gehören. Das machen wir auch. Ja, das scheint für uns ein leichtes Spiel zu sein. Und mal. Gewonnen. Wir haben einen Sieger. Ihr habt eure Fahne beschützt und die des Gegners erobert. Ihr habt euch als Krieger ohnegleichen bewiesen und kommt dem Sieg immer näher.
Freunde. Vater Tod, bei uns stets wohlgesonnen, deinen Feinden aber genau. Kommt näher und meldet euch zum Kampf. Ab! Willkommen, Kämpfer! Das Spiel ist einfach. Es gibt nur eine Regel: keine Waffen. Kämpft so lange, bis nur noch ein Mann auf den Füßen steht. Werdet ihr es sein? Du? Hm? Wer wird die goldene Maske gewinnen? Das machen wir auch. Und nun der nächste Bewerber. Der da hält sich scheinbar für einen Meister. Geh, Dante. Zeig ihm, wie schrecklich falsch er da liegt. Dante die Kante. Niemanden, der unseren Mann hier im Ring herausfordern will? Haben wir einen Sieger? Ah, wir haben noch Kämpfer. Ah, so soll das also laufen, ne? Lachu, das ist der, wo du hinrennst. Seid nur bereit, wenn der Moment gekommen ist. So. Signore, Signori, die Spiele des Karnevals haben ein glorreiches Ende gefunden. Kommt und seht, wie unser Gewinner seine goldene Maske einfordert. Der Sieger hat bewiesen, dass er der leichtfüßigste Läufer, der stärkste Kämpfer, der klügste Stratege und auch der Favorit der Damen ist. Da er nun 4 Spiele anständig gewonnen hat, ist der Gewinner unserer goldenen Maske. Der Gewinner der goldenen Maske ist Dante Moro. Glückwunsch. Wir sehen dich dann heute Abend. Das nennt man mal bitte. Tut mir leid, Ezio. Wir konnten nicht wissen, dass Silvio so betrügen würde. Wieso denn nicht? Schwester, wir sollten doch sagen, wenn wir das Schwein gesehen haben, das die Maske gestohlen hat. Er ist auf dem Weg zum Fest des Dogen. Ich werde gehen. Ich fange ihn ab, bevor er dort ist und hole mir die Maske. Wie? Indem er den armen Teufel umbringt? Ja. Ihr wisst, was auf dem Spiel steht. Nein.
Wenn ihr ihn tötet, sagen sie den Ball ab. Und Marco zieht sich in den Palazzo zurück. Dann hätten wir Zeit verschwendet. Wieder. Stehlt stattdessen die Maske. Leise. Die Mädchen können helfen. Sie sind schon auf dem Weg zum Fest. Auf der ganzen Strecke. Sie können ihn ablenken, während ihr die Maske besorgt. Va bene. Das sollte gehen. Machen wir. Die Maske stehlen. Hä? Wie falsch? Ach, wir gehen mal runde Bahn. Mal gucken, wo er steckt. Also hey, ehrlich, euer Anblick ist ein Fest für meine Augen. Ach, hier haben wir schon. Ihr seht aus, als wüsstet ihr, was euch Spaß macht. Ihr seht aus, als müsstet ihr euch entspannen. Oh, hat jemand mein Ding gesehen? Ich versuche nach den Freuden des Stadtlebens. Gerechtigkeit, Gerechtigkeit in deinem Namen immer zu. Oh, Tyrannen sterben, wachen bei der Mondschein hell dazu. Abgemacht. Ihr seht aus, als wüsstet ihr, was euch Spaß macht. Wer außerhalb der Reichweite? Wir haben liebliche Beine und noch viel lieblichere Damen. Welch liebreizendes Lächeln war das gut? Ein Kommission verbringt eine Stunde, die ihr nie vergessen. Die besten Tänzer. Preise so niedrig, dass ihr euren Augen nicht trauen werdet. Schaut nur her! Ich verspreche euch, ihr werdet zufrieden sein. Wir suchen nach den Freuden des Stadtlebens. Reisen. Oh nein. So viele Freuden für so wenig Geld. Ciao, Ragaz. Was glaubst du, was du da tust? Ihr könnt doch sicher eine Pause gebrauchen. Du hast die Wahl, Freund. Es geht uns nur ums Überleben. Mir ist das genug. Wir haben zu arbeiten. Benimm dich. Hey, Ben. Ihr seht aus, als wüsstet ihr, was euch Spaß macht. Ciao, Ragazzo. Lust auf ein bisschen Gesellschaft? Die Herren haben die besten Damen der ganzen Stadt gefunden. Ach, mein Herr, euch ist nicht noch etwas am Sommer. Verbringt eine Stunde, die ihr nie vergesst. Hier entlang, ein Küsschen. Na komm, genießt, was das so viele Freuden. Hört her! Ich habe auch Überhang aus dem Lager der Schmiede meines Bruders zu sehr attraktiv. Steht denn überhaupt? Ciao. Wir haben liebliche Weine mit einem Sinn und für noch viel lieblichere Damen. Thank you.
verstehe jetzt gerade den Sinn nicht. Verbringt eine Stunde, die ihr nie vergesst. Ein Tanz, ein Kunstwerter, sagt ihr. Gönnt euch eine Mußestunde. Bitte, Herr, wollt ihr nicht einer armen Dame in Not ein bisschen Spaß, Jungs? Das ist der blöde Arsch. So ein Willst großer, ein starker Junge. Ein bisschen Gesellschaft gefällt dir mal abspannen. So. Wir haben die Maske gestohlen. Ihr dürft nicht hier oben sein. Laju, Merda, schnapp die! Schlappe. So, dann ab zum Maskenball. Gut gemacht. Danke, danke. Was tut ihr denn hier? Das Strahl.